dir das an? Hey. Oh. Danke, Kumpel. Irgendetwas stimmt hier nicht. Team Toolbox, auf zur Rettung. Stimmt's, Torch? Komm, Torch. Wir haben zu arbeiten. Hallo, Team Toolbox. Wir haben ein Problem im Wald. Billdozer steckt in Schwierigkeiten. Er hat versucht, Süßigkeiten vom Baum abzubrechen. Aber er ist zwischen den Ästen stecken geblieben. Team Toolbox, du musst helfen, Billdozer zu befreien. Anima-Boot, check. Anima-Tool kontrolliert. Bereit für ein bisschen Aktion, Torch? Hilfe ist unterwegs. Beeilen wir uns. Ja, los geht's. Torch, schnell, gehen wir. Oh. Keine Sorge, großer Junge. Wir holen dich raus. Haha. Huh? Oh. Oh. Hey. Wuhu. Komm schon, wir werden das hinbekommen. Okay. Aber was ist falsch? Huh? Oh. Oh nein, wir würden abstürzen. Ah, Wir müssen einen anderen Weg finden, um das Problem zu lösen. oh. Ich habe eine Idee. Zeit, die Animabot zu benutzen. Animabot aktiviert. Animapop, klar!
los! Kumpel. Sei vorsichtig, mein Freund. Okidoki. Wow! Wuhu! Ja! Gut gemacht. Gute Arbeit. Bereit, Kumpel? Okidoki.